Hier kommt die Weihnacht. Nikolaus. Die Weihnachtsstraßenbahn. Und der Weihnachtsstraßenbahn. Ist ja da drin. Die Weihnachtsstraßenbahn. Nikolaus. Christian. Wo ist jetzt? Die Weihnachtsstraßenbahn. Was ist deine Frage? Wenn du so schuld befreitest. Ach, Weihnachtszeit. Christian. Ein oder was? Bei Sascha. Ach so. Oh, keine Ahnung. Ich weiß, es ist so weit schon kalt. Das Ding der Winter macht so kalt. Kinder lachen, lauter Schall. Weihnachtsmann, wir lieben dich.